Ja, geht der Kamin gleich aus, ja. Ja, da oben jetzt. Feuchte Papier. Da oben. Warte. Jetzt machen wir die Blower wieder aus. So, Blower ist jetzt wieder aus. Flamme kommt sofort wieder. Und das Feuer fängt wieder an zu brennen. Nochmal an? Ja, doch, das können wir doch gerne nochmal. So, ja genau, jetzt machen wir den Blower nochmal wieder an, bitte. Ja, und dann geht es sofort sehen, wie er an der Decke hängt. Ja, auch die Luftbewegung gleich zu sehen, ja.